Montigny im Département Alpes-Maritimes ist mein Ziel. Ich bin hier unterwegs auf der Route Langrain. Ich bin der Willi und erzähle euch, wie es mir gegangen ist auf dieser Fahrt. Die Route Langrain ist eine Strecke zwischen der Col-de-Mos-Strasse. Man biegt bei La Léchérette, biegt man Richtung Nordwesten ab, kommt dann zuerst eine rechte Zeit neben dem Stausee zu fahren und kommt dann auf der Ostseite vom Genfersee, ein paar hundert Meter über dem Genfersee, zu einem wunderbaren Punkt, wo man eine grandiose Aussicht hat. Kommt dann durch ein Tunnel, durch ein Einbahntunnel auf die Abstrecke, die Richtung Yvonne runtergeht. Die Verbindungsetappe zwischen Yvonne und dem grossen St. Bernhard ist natürlich ein krasser Gegensatz zur Route Langrain. Da hat eine schmale Strasse mit engen Kurven und ich bin dann durchs Wallis über die Autobahn gegangen, damit es ein bisschen schneller geht. Col du Grand Saint-Bernard oder im italienischen Colle di Gran San Bernardo oder im deutschen Alten Grosse St. Bernhard ist einfach oder relativ einfach zum Fahren, ist aber sehr eine schöne Strecke und wie das halt so ist bei schönen Strecken, in der Passhöhe oben ist schon fast Grossstadtbetrieb. Schon kurz nach der Grenze ist für mich dann klar geworden, dass die Geschwindigkeitstafeln, die ich als das kenne, irgendetwas anderes bedeuten müssen. Vielleicht Minimalgeschwindigkeit oder Meilen oder Geschwindigkeitsdifferenz beim Überholen. Keine Ahnung, ich habe es dann auf der weiteren Reise nicht herausgefunden.
unten am grossen St. Bernhard ist Aosta. Das gleichnamige Tal bin ich dann durchgefahren bis fast zum Mont Blanc. Unterwegs noch tanken, weil das musst auch auf der weiteren Strecke im Auge behalten. Die Tankstellen sind nicht mehr ganz so dicht gesagt, wie wir das in der Schweiz gewohnt sind. Auch wenn das jetzt der kleine St. Bernhard ist, darf man also nicht glauben, dass das einfach so ein Pässchen ist. Das ist also eine ausgewachsene Bergstrecke und ja, doch einigermaßen anspruchsvoll zum Befahren. Vor allem im oberen Teil, wenn es dann ein paar Autos noch unterwegs hat, kann das recht herausfordernd sein, an denen auch vorbeizukommen. Die Abstrecke auf der französischen Seite ist eigentlich geprägt von recht langen Strecken, die dann jeweils mit einer Haarnadel abgeschlossen sind. Führt zu grossen Teilen durch bewaldetes Gebiet und schlussendlich landet man dann im Val d'Isère.
langsam hat sich bei mir dann die Meinung bestärkt, dass das 30 da auf dem Boden wahrscheinlich schon Geschwindigkeitsdifferenz bedeutet, weil ich bin ja schon gut mit 30 unterwegs war und bin mindestens mit der doppelten Geschwindigkeit teilweise überholt worden. Ich bin da unterwegs durchs Tal von der Isère, Richtung dem bekannten Skiort Val d'Isère. Der Fluss fließt übrigens durch Richtung Albertville und Grenoble und fließt dann bei Pont de l'Isère in die Rhône hinein. Vom Skiort Val d'Isère bin ich noch fast ein bisschen positiv überrascht gewesen. Ich habe gedacht, mit so einem klangvollen Namen, das muss eine riesige Stadt in den Bergen sein. Aber ja, klar, das Ortsschild war, die Hotel, die vielen Hinweise auf Skilift und die ganzen Sachen, die halt mit sich geführt werden. Aber ja, andere Skiorte, die sind ja dann gewaltig pompöser und riesiger und ja, ist eigentlich noch fast ein schöner Ort gewesen. Und dann geht es darauf auf den Col d'Iseran, der höchste Alpenpass. In vielen Quellen wird geschrieben, dass Stilfserjoch der höchste teerte Pass sei, aber der Col d'Iseran ist ebenfalls durchgängig teert und ist offenbar ein paar einzelne Meter höher wie Stilfserjoch. Der Col d'Iseran ist zwar ein paar Meter höher wie Stilfserjoch, aber man darf jetzt wegen dem nicht einfach annehmen, dass er gleich anspruchsvoll wäre. Aber es ist auf jeden Fall eine schöne Strecke, wunderbar zum Befahren und entgegen deren Angabe, dass er oben durch nicht teeret sei, er ist also auch durchgehend teeret und ja, man kommt dann schon gleich ins Val Seni und hat auch dort einen schönen Einblick, bis man dann dort unten ist.
Und meine Reise hat sich langsam am ersten Etappenort genähert, am Val Seni. Warum das Tal nicht wirklich zu meinen Lieblingen geworden ist, das erfährst du im nächsten Video. Ich hoffe, das kann ich dann schon bald präsentieren. Viel Spaß bis dort und merci, dass du zugeschaut hast. Ciao.